Baby, hol mol was. Paar gegrillte Krabben. Sag mol, des darf ich jo net. Die Ostercamp. Pass auf, die Schwarzseherversammlung. Do sau ich mich um. Und dann werden wir mal in die Zukunft reisen. Mal schauen, was da so passiert is. Da wird wahrscheinlich die Hölle ausgebrochen sein. Die Spieluhr, ne Mann. Also, sie grillt die Krabben. Beziehungsweise sie verbrennt die Krabben. Oder so, mei Babe. Los einmal. Den Kochkanal einschalten, des braucht die nix. Is doch eine Künstlerin. Eine Künstlerin schaut die Fernseher. Macht grad deppert. Pass auf, er is im Rathaus. Der gute Grüne hat die Grundlagen vom Kochen begriffen, immerhin. Guga. Überzeuge sechs Sims, dass der Himmel einstürzt. Ja, des auch noch. Pass auf, jetzt müssen wir ein paar Untergangsszenarien verbreiten. Die von Watson, ja, geh mir da. Ja, die erste. So dumm wie die ausschaut, glaubt die des bestimmt. Von Watson, wie schaut denn aus? Du Rindvieh, du. Was ist denn da los? Pass auf, die klappern den Blödsinn. Wer is des? Fräulein Kimura, halt du her. Der Toni Terror. Tiki Turner Lab. Wobei, im Traum is der nix. Da kann ich en paar Mal heiraten. Marty, wird des Bier weg. Über bessere Story. Treffen Sie doch. Eine Ratte. Pass auf, die fangen wir ein. Meine Ratte. Pass auf, Ansari. Ein Terrarium. Wobei, könnte man sich leisten. Pass auf, der prüdelt gleich mal Komplimente, ne? Er hat schon Fähigkeit 2 gelernt. Kleinere Kreaturen. Weg damit. Yokola. Utialashaya. Simiko. Die Ansari, ein Genie. Da ist der Rehbock. Ja, Babe, geht da was? Garkle. Kanji Haladobo. Ein Geschenk, hammer was? Ein Poster, aus damit. Kommt bestimmt gut an. Yablonk Mimsy Zianu, Yithaxaru Fringo. Tapun Banag. Naka Fleemno. Hixafibna. Harzebni Welky. Subi Snor. Shishbuna. Dabdur Snorga. Dad. Fumu. Pass auf, der Alois ist beschäftigt. Und ich hab daheim, pass auf. Ein Terrarium. Mann, bloß hätt ma schun. Eh noch so leicht. Also, den Opa hat schun hier en Stuhl. Brauchen ma en Stuhl? Nee, oder? Ja, Lucky, bleib mol do. Hey, du hier. Der Lucky. Ja, das ist ein cooler Aufpasser. 200 Simoleons in der Woche. Aber nicht die Welt. Du, sag mol, Blechschädel, wie schaut's denn aus? Bissel putzen kann der mol wieder. Du, wart emol. Wir wollten noch ein Terrarium. Und das kriegen wir. Wahrscheinlich da erinnert. Katzenklo der Zukunft. Ein unterirdischer Simulationsapparat. Ja gut, ich darf mol sagen, eine Ameisenfarm. Nagetier-Terrarium. Pass auf, wir haben doch eine Ratte gefangen. Und das wie viel? Was sagst denn? Da ins Eck. Stört das einen? Ja, gut. Wobei, wart emol. Von der Farbe her. Das ist schöner, ja, gut. Bei Grün. Bleibt blau, doch, bleibt blau. War nix hinter. Wobei, man könnte das, wart emol. Nee, Mann, aufpassen. Statt in Blau machen wir das in Holz. Geht das? Echt das? So mache mer's. Bei die Griffe. Mann, blaue Griffe, hat denn sowas? Echt, das passt schon. Pass auf, da wirf ich dann die Ratte eini. Die kann da drin hausen. Im Hamsterradl. Aber dann werden wir mal da umreisen in die Zukunft. Und dann nimm ich. Wen nimm ich da mit? Ein Quicknick, nicht, oder? Ich mein, die Zukunft, der lebt ja nimmer. Nimm ich mit. Nugla, Beezer, Ibitish. Au. Okay, fix. Bleib dir doch. Damit geworden. Pass auf, sie nugelt da draußen rum. Du, sag mal. Da draußen, haben wir da Lampen? Pass auf, die Außenbeleuchtung. Was hab ich denn da unten gehabt? Geht okay. Könnte man eben bald wieder an den zusammenbasteln, oder? Was sagst du denn? Oder wir machen das so, hä? Langt da eine? Schon, oder? Oder bei so Bodenleuchten. Ja, ist ja nicht so. Eine Riesenlaterne. Dunkelfunkel. Sagt nur dazu. Schaut das gut aus? Eigentlich nicht, gell? Na gut. Ich bleib mal bei dir. Oder warte mal. Die Zukunft reisen. Dann mal mit Lucky. Kuga. Also, da ist ein Rotz dabei. Grunzy Glarb. Die Zukunft reisen. Mama. Lucky, pack den Koffer, wir reisen. So, Philomena ist aufgestiegen. In der Bildhauerei. Rio! Juba! Ja, Lucky, wo ist denn der? Also der pennt doch schon. Okay, Leute, da sind wir wieder. Zurück in der Zukunft. Pass auf. Doll is er lorz. Der Luke net mitkommen. Ja gut, scheiß drauf. Und jetzt geht er erst einmal pennen. Ja gut. Die Shay. Jessica Lover. Do hier. Die Laurie Gschwendtner. Ja Mann, geh du. Also, wie kommt der her? Die Einöde besuchen. Derek. Das is ja en Technobot. Die Serena. Wenn am Sonntag is, was is da los? Goldstone. Oh. So, mal, die abgespaced. Zur Arbeit fahren. In der Zukunft. Do darf ma net arbeiten. Pass auf, jetzt darf ma jetzt mal pennen gehen. Damit ma fit sind für die Zukunft. So, wart einmal. Bexley. Do bleiben. Bitte, wie sie mir, trifft sich gut. Können wir uns gleich mal Bett teilen. Pass auf, Miss Goldstone. Da kommt er schon. Wie schaut's aus? Magst du umdrehen? Mein Gott, schön. Die unfreundlich. Ich hab ja gar nicht an. Sprach Kruxanagelmaki. Ja, Babe, wie schaut's denn aus? Jetzt hat es kapiert. Otazafu ubaz Banja Bachobi. Bazuki Nasanta. Konta? Abu Plotsor. Chuba Luna. Obaga. Kapuna. Full of es glarn. Jignac. Nac, nac. Flartson. Rayfu. Oh. Kudugia. Ajinka bibaz nepi yikabu shushna. Arbalza portum druki. Mankasha kantaba minanakisi. Zabalor. Wir prügeln mal ein paar Komplimente aus, ey. Robak, Kanupi, Satumon, Kacho. Kabazuma kaza, injabla baskanu. Vielleicht können wir da mal eine abschleppen aus der Zukunft. Inyar Klumet. Yelga, Nicole. Masku. Gehaltserhöhung, ich glaub, die kriegen wir nimmer. Barudi Tambalo. Zumindest nicht in der Zukunft. Unaka, Zawalat. Mibiwab G. Ribi. Napita Wukalana.